In diesem Video werden die schnellsten Züge gezeigt. Transporter, bitte sei nicht sauer, ich bin kein Experte. Da war eben noch Thomas, die kleine Lokomotive, auch ein sehr, sehr schneller Zug. Das Einzige, was ich weiß, ist, dass der TGV aus Frankreich sehr, sehr schnell ist. Ich glaube, über 300 km/h und ich glaube, das ist schon ziemlich gut für einen Schnellzug. Ein deutscher Zug auch mit dabei, gar nicht mal so schlecht. Ein englischer Zug, Intercity. Und hier ist der TGV, 320 km/h. Ein japanischer Zug, gar kein Wunder. Ah, deutscher Zug, ICE 3, 330 km/h. Okay, schnell sind sie, aber pünktlich nicht. So ein Ding ist das nämlich. Ein russischer Zug. Ich glaube, der schnellste Zug ist entweder diese Maglev-Bahn, also diese Magnet-Dingsbums, oder irgendwie ein japanischer Zug. Mal schauen. Okay. Fuxing, okay, ein japanischer Zug. Maglev-Bahn, okay, hier ist die Maglev-Bahn, die ist sehr, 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 sehr schnell. Und hier, TGV nochmal und, ah, das japanische Zügli.